Die Sonnenblume, du Blume, die sich heut zur Sonne wendet. Ich wollte einstens deinem Wesen gleichen, in mir die Sonnenzukehr fromm erreichen. Doch etwas sagte mir, du bist verblendet. Ich habe alle Blütenkraft verschwendet. Ich fühlte samend meinen Glanz erbleichen, die Luft den Duft von meiner Jugend streifen. Und heute sind die Lust, die Macht, verendet. Doch sehe ich Blumen tief aus sich erstrahlen, an jedem Morgen sich zur Sonne neigen und fast mit Hingebung zum Lichte prahlen. Ich aber musste rasch ja niedersteigen. Verloren sind ja alle Sehnsuchtsqualen. Mein Wesen wurde niemandem zu eigen.